Thanksgiving auf einem Flugzeugträger wie der USS Nimitz zu feiern, ist alles andere als traditionell. Das ist kein gewöhnliches Thanksgiving, sondern eines auf einem Flugzeugträger, der nie stillsteht. Während das 333 Meter lange Schiff durch den Ozean schneidet, verwandelt sich diese schwimmende Stadt in eine warme Gemeinschaft, in der über 5000 Besatzungsmitglieder zusammenkommen, um ein festliches Mahl zu genießen. Von der Kombüse, in der hunderte Kilogramm Truthahn und tausende Beilagen zubereitet werden, bis zum Hangardeck, das vorübergehend als Festsaal dient, wird jedes Detail sorgfältig geplant. All das geschieht, während der Militärbetrieb mit Flugstarts und Sicherung internationaler Gewässer weiterläuft. Wie gelingt es der Besatzung, militärische Präzision und festliche Herzlichkeit in einem so großen Rahmen zu vereinen? An Bord des 100.000 Tonnen schweren Flugzeugträgers beginnen die Thanksgiving-Vorbereitungen schon Wochen vorher. Das Küchenteam des Schiffs, bestehend aus 114 hochqualifizierten Kochspezialisten, organisiert vielleicht einen der größten koordinierten Feiertagsessen-Services in der maritimen Welt. Diese engagierten Fachleute, die normalerweise über 17.300 Mahlzeiten pro Tag zubereiten, heben ihren ohnehin schon beeindruckenden Betrieb während der Feiertage auf ein neues Niveau. Die Essensvorbereitungen auf der Nimitz zu Thanksgiving sind kaum vorstellbar. Die Lagereinrichtungen des Schiffs, die bis zu 1 Million Pfund Lebensmittel aufnehmen, müssen durch genaue Koordination mit Versorgungsschiffen bestückt werden. Temperaturkontrollierte Lagereinheiten sorgen für perfekte Bedingungen für Hunderte von Truthähnen, tausende Pfund Kartoffeln und unzählige Bleche mit traditionellen Beilagen. Die Industrieküchenausstattung der Kombüse umfasst spezielle Dampfkessel, die 500 Pfund Gemüse auf einmal garen können, riesige Öfen, die mehrere Truthähne gleichzeitig braten können, und Mischgeräte, die 60 Pfund Teig für frisch gebackene Brötchen in einem einzigen Durchgang verarbeiten können. Der Tag des Küchenteams beginnt um 03:00 Uhr. Das ist 3 Uhr morgens für dich und mich, in den hochmodernen Kombüsen des Schiffs. Diese modernen Einrichtungen entlang der Mittellinie des Flugzeugträgers besitzen fortschrittliche Kochsysteme, die selbst erfahrene Restaurantköche beeindrucken. Mehrere Umluftöfen, Dampfkochkessel und Kipppfannen laufen gleichzeitig und ihre gemeinsame Kapazität ermöglicht es, Tausende von Portionen in genau geplanten Zeitfenstern zuzubereiten. Jede Kombüse ist über ein ausgeklügeltes System aus beheizten Transportbehältern und speziellem Ausgabegerät mit mehreren Ausgabelinien verbunden. Das innovative vertikale Integrationsdesign mit Vorratsräumen direkt unter den Kombüsen ermöglicht es dem Verpflegungsteam, die Vorräte effizient mit palettenfähigen Aufzügen zu verwalten. Das System erweist sich besonders an Thanksgiving als unschätzbar wertvoll, wenn der übliche Tagesverbrauch von 730 Kilo Eiweiß, 600 Litern Milch und 160 Kilo frischem Gemüse deutlich ansteigt. Die Abteilungen tragen mit ihren Besonderheiten zur festlichen Atmosphäre bei. Der Bordladen, der normalerweise über 1050 Transaktionen pro Tag abwickelt, lagert spezielle Feiertagsartikel schon Wochen im Voraus ein. Fachkräfte im Einzelhandel sorgen dafür, dass Dekorationen, Komfortartikel und saisonale Leckereien verfügbar sind, die helfen, die industrielle Umgebung in einen festlicheren Raum zu verwandeln. Die vielseitigen Einrichtungen des Schiffs wie Fitnessstudios, Freizeiträume und Gemeinschaftsbereiche werden sorgfältig dekoriert. Die Matrosen setzen ihre Kreativität ein, um ihren Arbeitsbereichen Wärme zu verleihen, während sie dennoch das professionelle militärische Umfeld aufrechterhalten, das für den fortlaufenden Betrieb notwendig ist. Das riesige Hangardeck des Flugzeugträgers, das normalerweise die Wartungseinrichtungen für Flugzeuge beherbergt, wird während der Festtagsmahlzeiten teilweise in einen erweiterten Speisesaal umgewandelt, um der Besatzung zusätzlichen Raum zu bieten, damit sie sich versammeln und gemeinsam feiern kann. Die Verpflegung auf der Nimitz ist so komplex wie in großen Hotelküchen, muss aber spezielle maritime Herausforderungen meistern. Das Kombüsenteam nutzt fortschrittliche Verpflegungssysteme, die modernen Marineschiffen nachempfunden sind. 2 Hauptküchen mit modernster Technik bereiten gemeinsam tausende Pfund Festtagsmahlzeiten zu und sichern zugleich die reguläre Verpflegung des Wachpersonals. Jede Kochstation funktioniert wie ein präzise choreografierter Ablauf. Küchenspezialisten überwachen mehrere Zubereitungsprozesse gleichzeitig und sorgen dafür, dass alles von der Truthahnbratzeit bis zum Brotbacken perfekt abgestimmt ist.
Das Team verwendet fortschrittliche Warmhaltegeräte, die optimale Temperatur und Qualität gewährleisten, sodass Matrosen, die um Mitternacht essen, die gleiche hochwertige Mahlzeit bekommen wie diejenigen im Speisesaal. Selbst während der Feiertagsfeierlichkeiten stellt die Nimitz ihre wichtigen Aufgaben niemals ein. Auf dem 4,5 Hektar großen Flugdeck setzen die Besatzungen weiterhin Flugzeuge aus dem Bestand der FA-18 Super Hornets, EA-18G Growlers und E-2D Advanced Hawkeyes ein und holen sie zurück. Unter Deck überwachen Ingenieure die beiden Westinghouse A4W-Kernreaktoren, die diese riesige schwimmende Stadt antreiben, während das Personal des Gefechtsinformationszentrums mit hochentwickelten Radar- und Verteidigungssystemen wachsam bleibt. Das ANSPS-48 E-3D Luftraumüberwachungsradar, das ANSPS-49 V5 2D Luftraumüberwachungsradar und verschiedene andere wichtige Systeme des Schiffs erfordern ständige Aufmerksamkeit. Wachposten auf dem Schiff sichern die Gefechtsbereitschaft des Trägers, während die Feiertagsfeiern um sie weitergehen. Dieses Engagement zeigt, wie die Besatzung Feierlichkeit und Pflicht vereint. Wie gelingt es der Besatzung, hohe Einsatzbereitschaft zu wahren und zugleich allen die Teilnahme an Feiertagstraditionen zu ermöglichen? Teile deine Meinung in den Kommentaren. Das Kommunikationssystem der Nimitz ist an Feiertagen die entscheidende Verbindung zwischen Matrosen und ihren Familien. Die moderne Satellitenkommunikationsanlage des Schiffs ermöglicht Videoanrufe über verschlüsselte Kanäle, sofern die Sicherheit dies erlaubt. Das Gefechtsinformationszentrum koordiniert die Kommunikation präzise, damit sie nicht mit den Radar- und Verteidigungssystemen des Schiffs interferiert. Unterhaltungssysteme auf dem Flugzeugträger ermöglichen in Gemeinschaftsbereichen Zugang zu gestreamten Feiertagsinhalten. Das interne Fernsehnetzwerk sendet saisonale Programme, während Gemeinschaftsbereiche mit Spielkonsolen und Kinoleinwänden ausgestattet sind. Diese Annehmlichkeiten schaffen während der Feiertagseinsätze eine heimischere Atmosphäre, besonders für jüngere Matrosen, die erstmals Thanksgiving auf See verbringen. Die Logistik, ein Thanksgiving-Dinner für über 5000 Matrosen zu servieren, erfordert Organisation auf militärischem Niveau. Das Kombüsenteam setzt ein ausgeklügeltes Rotationssystem ein und nutzt alle Ausgabestationen in den verschiedenen Speisebereichen des Schiffs. Jede Station hält die optimale Essenstemperatur durch spezielle Heizeinheiten, während mobile Ausgabestationen dafür sorgen, dass heiße Mahlzeiten auch die Matrosen an wichtigen Posten im ganzen Schiff erreichen. Die Vorratsabteilung des Schiffs hat ein Inventar, das selbst Top-Restaurants beeindrucken würde. Auf dem Flugzeugträger entwickeln die Abteilungen eigene Feiertagstraditionen. Nach Marinetradition tragen sie spezielle Servierkleidung und servieren gemeinsam mit dem Kombüsenpersonal die Mahlzeiten. Diese Praxis, die während des Besuchs von Minister Del Toro besonders hervorgehoben wurde, durchbricht die üblichen hierarchischen Barrieren und stärkt das Gemeinschaftsgefühl an Bord. Die Abteilungsleiter stimmen sich mit ihren Teams ab, damit jeder Matrose Zeit hat, die Feier zu genießen, während die Einsatzbereitschaft erhalten bleibt. Der Command Master Chief besucht tagsüber mehrere Abteilungen, erkundigt sich nach der Stimmung und sorgt dafür, dass sich die dienstjüngeren Matrosen mit der Feier verbunden fühlen. Die Medienabteilung des Schiffs ist entscheidend für die Dokumentation der Feiertagsfeiern. Professionelle Fotografen und Videofilmer halten besondere Momente fest, erstellen Inhalte, die mit den Familien geteilt werden und Teil der Marinegeschichte werden. Die visuellen Geschichten zeigen, wie die Besatzung Traditionen während ihrer Mission bewahrt. An Bord des Flugzeugträgers finden religiöse Gottesdienste verschiedener Glaubensrichtungen statt, darunter spezielle Thanksgiving-Gottesdienste in der Kapelle. Die Kapläne bieten spirituelle Unterstützung und organisieren freiwillige Aktivitäten, damit Matrosen sich trotz der Entfernung von zu Hause mit Feiertagstraditionen verbunden fühlen. Die modernen Fitnesseinrichtungen bleiben mit festlichen Trainings-Challenges geöffnet, damit Matrosen fit bleiben und an den Feierlichkeiten teilnehmen. In den Freizeiträumen gibt es Gaming-Turniere und festliche Filmmarathons, die während der Freizeit für Unterhaltung sorgen. Während die USS Nimitz ihren Dienst fortsetzt, fügt jedes Thanksgiving ihrer reichen Geschichte der Fürsorge für Matrosen auf See neue Kapitel hinzu. Die Fähigkeit der Besatzung, Einsatzbereitschaft und Feiertagstraditionen zu wahren, belegt die Anpassungsfähigkeit und Widerstandskraft der US-Seestreitkräfte.
Die besondere Atmosphäre auf einem Flugzeugträger fördert an Feiertagen das Gemeinschaftsgefühl. Matrosen aus allen Bundesstaaten und Territorien mit verschiedenen Hintergründen und Traditionen kommen zusammen, um Außergewöhnliches zu schaffen. Die zahlreichen Arbeitsbereiche des Schiffs, von dem donnernden Flugdeck bis zu den ruhigeren Verwaltungsbüros, verwandeln sich in Orte für kleine Feiern, die zu größeren, schiffsweiten Festlichkeiten beitragen. Das medizinische Personal organisiert gesundheitsfördernde Feiertagsaktivitäten, steigert Wohlbefinden und sorgt für festliche Stimmung. Die Technikabteilung hat während der Feiertage einen besonders anspruchsvollen Zeitplan. Der Betrieb des nuklearen Antriebs des Trägers erfordert ständige Aufmerksamkeit, die Wachhabenden wechseln sich in 6-Stunden-Schichten ab. Um dieses wichtige Personal zu versorgen, koordiniert das Kombüsen-Team spezielle Essenslieferungen in die Technikbereiche, damit sie rechtzeitig mit warmem Essen versorgt werden. Im Gefechtsinformationszentrum, wo die Besatzung hochentwickelte Radar- und Verteidigungssysteme überwacht, passen sich die Feiertagsfeiern den betrieblichen Anforderungen an. Die Wachen wechseln sich mit geplanten Essenspausen ab, damit alle an den Feierlichkeiten teilnehmen können und die Verteidigungsbereitschaft des Schiffs erhalten bleibt. Die moderne Anlage zur elektronischen Kampfführung und die Radarsysteme des Zentrums erfüllen weiterhin ihre wichtige Aufgabe und werden von engagierten Besatzungsmitgliedern geschützt, die wissen, wie wichtig ihre Wachsamkeit ist. Das Küchenteam der Nimitz ist stolz darauf, innovative Gerichte zu kreieren, die das traditionelle Angebot ergänzen. Der Vorbereitungsplan der Kombüse beginnt mindestens 3 Tage vor Thanksgiving. Industrielle Mixer beginnen täglich um 03:00 Uhr mit der Herstellung von frischem Brotteig, während das Vorbereitungsteam ab 04:00 Uhr mit der Verarbeitung des Gemüses beginnt. Die Hauptkochstationen arbeiten durchgehend, wobei verschiedene Teams bestimmte Bestandteile des Essens zubereiten. Besondere Aufmerksamkeit gilt dem Timing, damit frische Speisen während der langen Ausgabedauer stets in bester Qualität bleiben. Die Versorgungsabteilung übernimmt mehr als nur die Verpflegung. Sie organisieren die Beschaffung und Lagerung saisonaler Dekorationen, Spezialartikel für Gottesdienste und Materialien für Aktivitäten der Besatzung. Der Bordladen stockt sein Sortiment an Komfortartikeln, Karten und kleinen Geschenken auf, damit die Matrosen auch während des Einsatzes ihre Feiertagstraditionen pflegen können. Das Lagermanagement wird besonders während der Feiertage entscheidend. Der Versorgungsoffizier koordiniert mit den anderen Schiffen der Trägerkampfgruppe, um ausreichende Vorräte an Dingen des täglichen Bedarfs und besonderen Feiertagsartikeln sicherzustellen. Die Abteilung für Moral, Wohlbefinden und Freizeit, kurz MWR, organisiert den ganzen Tag über besondere Feiertagsveranstaltungen. Basketballturniere auf dem Hangardeck, Gaming-Wettbewerbe in den Freizeiträumen und Feiertagsfilmmarathons bieten Unterhaltungsmöglichkeiten für das Personal in der Freizeit. Diese Anpassungen stellen sicher, dass die Kerntraditionen von Thanksgiving zwar unverändert bleiben, aber die Art und Weise, wie sie gefeiert werden, sich mit jedem Einsatz weiterentwickelt. Die USS Nimitz zeigt durch das Engagement und die Kreativität ihrer Besatzung, wie Marine-Traditionen bewahrt werden können, während moderne Möglichkeiten genutzt und die Bedürfnisse der heutigen Seeleute erfüllt werden. Während sich die Marinetechnologie weiterentwickelt, steht die USS Nimitz an vorderster Front, wenn es darum geht, Feiertagstraditionen zu modernisieren und gleichzeitig ihr 48-jährige Tradition zu ehren. Die fortschrittlichen Führungs-, Kontroll-, Kommunikations-, Computer- und Aufklärungssysteme, kurz C4I-Systeme des Schiffs, ermöglichen heute Möglichkeiten, die bei der Indiens-Stellung im Jahr 1975 noch undenkbar gewesen wären. In den Freizeiträumen werden Virtual Reality Lounges getestet, die es den Matrosen ermöglichen, während der Feiertage virtuelle Besuche zu Hause zu erleben. Diese Systeme, die sorgfältig in die bestehenden Sicherheitsprotokolle integriert wurden, stellen die nächste Entwicklungsstufe dar, um während des Einsatzes den Kontakt zur Familie aufrechtzuerhalten. Die KI-Initiativen des Schiffs verändern grundlegend, wie die Feiertagslogistik gehandhabt wird. Neue Bestandsverwaltungssysteme sagen den Bedarf an Vorräten mit bisher unerreichter Genauigkeit voraus, während automatisierte Kochgeräte in den Kombüsen den Küchenfachleuten helfen, bei Tausenden von Mahlzeiten eine gleichbleibende Qualität zu gewährleisten. Intelligente Planungsalgorithmen sorgen für eine optimale Rotation des Personals während der Feiertagsaktivitäten und sichern die Einsatzbereitschaft. Umweltbewusstsein prägt die modernen Feierlichkeiten an Bord des Flugzeugträgers. Das Küchenteam setzt bei der Festtagszubereitung Abfallreduzierungsprogramme um.
Während neue energieeffiziente Kochgeräte den Stromverbrauch der Kombüse senken, spiegeln biologisch abbaubare Dekorationen und umweltfreundliche Serviermaterialien das Engagement der Marine für den Schutz der Ozeane wider, selbst während festlicher Zeiten. Interkulturelle Feiern prägen immer mehr die Festtagsbegehungen und spiegeln die Vielfalt der heutigen Marine wider. Amerikanische Thanksgiving-Gerichte werden heute oft mit internationaler Küche kombiniert und ergeben Fusionsgerichte, die das vielfältige Erbe der Besatzung zeigen. Die Kulturausschüsse des Schiffs organisieren Bildungsprogramme, die verschiedene Thanksgiving-Traditionen weltweit hervorheben und so das Verständnis und die Inklusion unter der Besatzung fördern. Die Feiertagsfeiern auf der Nimitz entwickeln sich kontinuierlich weiter. Pläne für zukünftige Einsätze beinhalten verbesserte virtuelle Treffpunkte, in denen die Besatzungen in Echtzeit an Familienfeiern durch holographische Technologie teilnehmen können. Die erweiterten Realitätssysteme des Schiffs werden es den Matrosen bald ermöglichen, Festessen mit ihren Liebsten zu teilen und so gemeinsame Erlebnisse zu schaffen, trotz der räumlichen Trennung. Diese Innovationen stellen sicher, dass die Grundwerte des Marinedienstes zwar konstant bleiben, aber die Art und Weise, wie Feiertage gefeiert werden, sich anpasst, um neuen Generationen von Matrosen gerecht zu werden. Die USS Nimitz zeigt, wie Tradition und Innovation nebeneinander bestehen können und so bedeutungsvolle Feiertagserlebnisse für Besatzungen schaffen, die weit weg von zu Hause dienen. Hier ist eine Frage, bevor wir abschließen. Welche innovative Tradition würdest du vorschlagen, um Thanksgiving auf einem Flugzeugträger für Matrosen, die fern von zu Hause sind, noch besonderer zu machen? Schreib es uns unten in die Kommentare. Wenn dir gefallen hat, was du gesehen hast und du etwas Neues gelernt hast, drück bitte den Like-Button und abonniere unseren Kanal für mehr faszinierende Inhalte über die US Navy. Wir schätzen deine Unterstützung und hoffen, dich bald wiederzusehen. Vergiss nicht, auf die Glocke zu klicken, damit du unser nächstes Video pünktlich anschauen kannst.